Verpflichtungen stehen wieder an, wie jedes Jahr, alle am Schrauben da. Han Schlägertyp auf meine Lehrerin angesetzt, kann auch gesagt, wir einen Anschluss, ja. Aber sie ist ein bisschen sexy gewesen und haben das Ganze nicht Kollegen meinen, ich höre nur Volksmusik. Jetzt haben wir so viele Hits gemacht. Was machen wir jetzt mit denen? Wir machen ein Musical. Ich los zum Beispiel Baby. Mega schön, wie du tanzt. Oder What Do You Mean? Letzte bin ich sogar mal. Nach unseren Songs sind alle Ohrenkrebs. Wir können nicht mal Instrument spielen. Pizzaiolo. Nach ein bisschen überzeugender. Er muss aus dem Ranzen kommen, aber ich kann nicht mehr. Jetzt probierst du eine Nacht nochmal und dann wird's schon gut. Pizzaiolo. Ist doch geil. Ich wär gern ein Pizzaiolo. Langt. Das wird eine Katastrophe. So, wo genau treten Sie auf? Ja, ist ja völlig klar. Denk im Hallenstadion. Sagst einfach Wabbeli Babbeli Bub ab. Waseli? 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 Was? Laufen in den Club, sagen Wabbeli Babbeli Bub ab. Habe ich einen ganzen Fuchs an, den habe ich mir im Brocki geschnappt. Schau mal, wie weich der ist. Schau mal, das ist natürlich ausverkauft. Bötle? Ja, Bötle. Da sind schön am Segeln. Zürich bis Rappi. Auf schlechten Humor! Von Papi. Das ist nicht lustig. Du bist nicht lustig. Scheiß Buch! Ein fertiger Sack. Da musst du einfach cheddern lassen. Lang, Langstrasse, lang, Langstrasse, lang, lang. Es kommt sogar, es kommt sogar. Keine Angst. Die Langstrasse da, die macht Das ist ein Siebensieg. Samstagnacht. Wir sind auf Platz und wir machen nur Quatsch. Lang, Langstrasse, lang, Langstrasse, lang, lang. Lang, Langstrasse, lang, Langstrasse, lang, lang. Der Brunz kannst du einmal den Hasen geben.